Das Havanna-Kaninchen ist eine mittelgroße, einfarbig-dunkel-schokoladenbraune Kaninchenrasse mit charakteristischen rotdurchleuchtenden Augen. Die Erbformel der Havanna ist ABCDG bzw. ABCDE-Geschichte der Rasse. Havanna-Kaninchen gehen zurück auf die Ingen-Schen-Feueraugen, die 1899 auf einer Ausstellung in Utrecht vom Bauern de Hondera aus Ingen bei Utrecht in der Klasse der Kreuzung Stiere gezeigt wurden. Dieser hatte zwei dieser Tiere, einen Rammler und eine Häsin in einem Wurf grau-weißer Landkaninchen gefunden. De Honda fiel besonders die schokoladenbraune Farbe und die rotdurchleuchtenden Augen auf, wonach er die Tiere auch benannte. Beide Tiere hatten, den vorliegenden Beschreibungen nach, noch weiße Abzeichen, die Züchter W. Jan van der Horst und Joto H. Heisert aus Utrecht kauften die Tiere und beabsichtigten, die braune Farbe reinzuzüchten. Da die die Häsin nicht tragend wurde, wurde der Rammler mit Häsinnen von eisengrauen Riesenkaninchen, schwarzen Lokkaninchen und blauen van Bèvaren gepaart. Die besten Ergebnisse brachten die Verpaarungen mit den blauen Kaninchen und den Lokkaninchen. Die Züchter nannten die Rasse aufgrund der braunen Fellfarbe Biberkaninchen. Es begann eine Spekulation um die Rasse, die zum Beispiel dazu führte, das P.T. Schelling-Ossiatur drei Rammler und zwei Häsinnen von van der Horst und Heisert kaufte und zwei Paare sofort mit Gewinn nach Frankreich weiterverkaufte, worauf er keine weiteren Tiere bekam. Er paarte nun den verbliebenen Rammler mit Russenkaninchen, wodurch ein kleinerer und leichterer Schlag entstand. Auch in Frankreich wurden Biberkaninchen mit Russen- und Silberkaninchen gekreuzt, wodurch ebenfalls ein leichterer Schlag entstand. In Frankreich erfolgte auch die Bezeichnung als Havanna, die von den holländischen Züchtern übernommen wurde. Nach Deutschland gelangten sowohl Havanna-Kaninchen des leichteren französischen als auch des schwereren niederländischen Schlages und wurden in den ersten Jahren parallel gezüchtet. Im Laufe der Zeit setzte sich dann der leichtere Typ durch. Es ist nicht sicher, ob Tiere vom Typ und der Farbe der Havanna-Kaninchen nicht zeitgleich auch an anderen Stellen in den Niederlanden und Frankreich entstanden. Ähnliche Rassen Der Farbschlag Havanna-Farbig ist bei vielen Rassen als Farbenschlag anerkannt. Das Marburger Fee entstand zufällig aus Havanna-Kaninchen. Der Farbenschlag Havanna-Kaninchen